Herr Gott, auch Tiere brauchen unsere Freundlichkeit und Zuwendung. Lass uns viel Freude erleben mit unseren Tieren, die ja niemand haben, der für sie spricht, außer denen, die Mitleid empfinden mit ihrem Schicksal. Wir bitten dich, Herr Löhren. Mach uns bereit. Ja, hau weg, Herr Löhren. Ja, die Waxer gegangen schon noch. Hallo, witz. Wax, nichts zum Trinken. Die sind ja perfekt da, die Kleine. Die M, mach ich's richtig. Hallo, ich bin die Banda, was ich schon noch kann. Die mag ja eigentlich Wasser, oder? Ja, ja. Ist das cool? Ja, ja, und alle, ja. Die Marons sind jetzt katholisch. Ja, das war jetzt Firmung. Ja, das ist Firmung. Das ist Firmung. Das ist Firmung. Das ist Firmung. Ja. Ja. Die Glettern, gell? Nein, nein. Die Glettern.